Howdy, un schee, dass ihr widder do seid zu Banished. Do, wo's jetzt endlich mal weitergeht bei, keine Ahnung, ich weiß noch net, ich hab noch gar net geschaut. Oh ja, Kinderwolle. Schaut widder super aus, gell? 120 Kinder. Ich glaub, mir müssen mal e Hausrund einlegen. Schauen wir mal. Sehr jung. Alt, die haben keine Kinder mehr, der stirbt auch bald. Alt, alt, alt. Jung. Alt. Alt, alt, alt. Alt, alt. Jetzt zieht sie wieder so durch. Genau. Und dann muss jetzt da nochmal weitergehen. Ah, da. Genau. Wir brauchen wieder Kinder, die wo unsere Kinderkinder ersetzen. Braucht man Kindeskinder, die wo unsere Kinder ersetzen, sagen wir's so. Ah, boah, 135 gestorben jetzt. Jetzt läuft's ein bissel dahin, gell? Ah ja, Händler. Händler is gestern gekommen. Ah, der. Hey, das kostet bloß 5 Wolle, gell? Schon interessant eigentlich. Was kostet mir das dann? Die 50 kostet mir 250. Haben wir schon wieder zwei, gell? Na, okay, dann müssen wir da. Macht ma 25. Das. Da haben wir ein bissel Wolle. Genau. Passt, Aufträge. Da haben wir wieder Wolle anschaffen, oder? Wintermantel tät mich mal interessieren. Und Bier. Ich hab jetzt was, wo mich interessieren. Hoffentlich bringt er ja nichts mehr mit. So. Da ein bissel wieder grad stellen da. Ah ja, wir können wieder schneller stellen. Das tun wir natürlich auch. Wolle, 50 Wolle. Geil. Das ist natürlich jetzt super für unseren Schneider. Der kann jetzt richtig schön durchwerken. Ja, läuft da jetzt wieder. Das war, glaub ich, bloß die Umstellungsphase von Stahl auf Eisen, von Eisen auf Stahl, meine ich. Das war, glaub ich, die Ding da. Also, ha, was ruckelt denn da so? Weiß nicht. Ist ja wurscht. Ist ja wurscht. Ich glaub, dass jetzt irgendwie Leute sterben und wir keinen Nachwüchse haben. Nehmen wir mal die da rein. Das normale. Halt das. Was tue ich denn? Bin schon wieder nimmer gewohnt. Ah, 200 Kräuter. Kräuter, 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 Kräuter Fürth. Keine Ahnung, wie ich da drauf komm. Also wie viel haben wir da für den Tunnel braucht? 116. Den kann man im Prinzip jetzt damit anfangen, gell? Da hat man eigentlich mal dahinter kommen. Da müssen wir nicht fangen, können jetzt anfangen. Mal so ein bissel. Wenn wir da wieder das aufmachen. Ja, mal ein bissel Speed geben. Ganz kurz und dann werden wir wieder runter. Ja, nicht lang. Spätwinter. War denn jetzt mal einer her? Okay, das dauert jetzt erstmal. Also bis das fertig ist, das dauert auf alle Fälle, das müssen wir uns irgendwie wieder her. Das nehmen wir uns mal wieder her. Halt. Hallo? Tatsache, immer wenn die Stahlwerkzeug drin ist, ist das voll breiter, gell? 40 Stahlwerkzeug, hey. Mister Happiness am Arsch. Das ist so ein Problem bei dem. Die is wie alt? 84. Zufriedenheit. Nee. 64 Zufriedenheit. Bam! Also, was? Hey, braucht ma unbedingt. Wart mal. Damit da nochmal Pause drucke. Was kostet gleich nochmal e Kirche? Kapelle 130, 50, 30. Die kenne ma uns leisten. Aber die kenne ma doch net herstellen. Aber da kenne ma's verdammt nochmal her. Das mache ma jetzt. Das mache ma eh viel lieber, sowas. Dann kriegen ma mal 50 Holz weg. 130 Stor is halt jetzt so e Ding, aber auf das haben ma ja hingespart, glaub ich. Dass ma wieder auf Zufriedenheit volle Kanne kommen. Gott sei Dank is noch kee irgendeine Krankheit ausgebrochen oder so. Das haben ma bis jetzt ganz schön gut im Griff mit die Kräuter. Das hätt ich gar net gedacht, weil zuvor war das schon ziemlich e bissel e Drama dann. Ja, das Holz is eigentlich echt gar kee Problem. Wart mal, braucht ma en Priester? Braucht ma, glaub ich, net für das, oder? Braucht ma für, na? Ja. Ja, sehn ma gleich, ich weiß net, ob da jetzt e Priester hingehört, aber ich denk mal schon. Das is jetzt aa net so das Problem. Da schaut sich das an. Da nix abtragen. Ah. So hat sich's also. Ich bin mal gespannt, wie das ausschaut, wenn das Holz weg is. Wenn da 0 Prozent steht. Bin ich aa mal gespannt. So. Oh, jetzt geht's gleich auf. Jetzt bauen se gleich e Kirche. Genau das hab ich gemeint. 19 Bauern, wie? Oida. Da gehen uns einige Bauern ab. Genau aus dem Grund hab ich gesagt, mir brauchen mehr Kinder. Und zufriedene Menschen. Ich glaub, mir sehen zum letzten Mal den Boden von innen. Dass ma's mal gesehen hat, so schaut das aus in der Kirche bei denen. Is eigentlich ganz schön. So. Nehmen wir da einen Bauern dazu. Oh, 26 kleinere Kinder. Puh. Das Problem is, ich tät gern sehen die Listen von denen, die wo da drin sind, das tät ich gern sehen, so Listen. Wenn das mit dem geht, ja, ich weiß, ich hab keine Ahnung, was mir das dann bringt. Was kostet mir das überhaupt? 62, 124. So groß is das also. Leder. Ich hab gar net geschaut, was ma Leder, können ma da anschauen. 410 Leder haben ma. Ja, das is jetzt e bissel e Problem, gell? Da baut jetzt halt bloß einer an. Aber geht halt alles anscheinend. 1500 Wildbret immer noch herinnen. Das is das Allerschlimme eigentlich. Ich überleg grad. Die Häuser, die bauen ma jetzt auch noch. Mei, ich hab grad so nachgedacht, mir hätt ma das eigentlich viel steuern können, wie die Kinder immer werden. Fuck. Hätt ma das viel steuern können. Mei, bin auch so klug. Scheiße. Das muss ich mir nochmal genauer überlegen. Und das hab ich jetzt gar net gedacht grad. Jetzt kommt dann wahrscheinlich die ganze Zeit, wo ma fast keine Kinder gehabt haben. Da, wo ich net nachgebaut hab, mehr oder weniger. Ich glaub, dass du das schon merkst. Ja, wenn ma auf einmal so viel hat, so viel Leut, die können mir jetzt gar net so ersetzen dann. Kriegen ma jetzt dann, glaub ich, e richtiges Problem. Wenn uns die Leut einfach so wegsterben. Ohne dass uns da, wart, kein Arbeiter, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Sieben. Also sieben Leit, die wo ma net ersetzen haben. Acht Leit, die wo ma net ersetzen haben kennen. Bauern werden jetzt immer weniger. Einziges Positive ist, dass sie die immer gleichmäßig aufteilen auf alles. Ach du Kacke. Fünf. Ist, glaub ich, auch noch gestorben. Mei, das ist, weil ich da jetzt gestartet hab, gell. Ich mein, auf einmal musst du das Haus bauen. Du sollst die verdammte Kirche bauen. Das ist mir viel wichtiger. Also bitte bau das auch. Bitte. Komm schon. Bau uns die Kirche. Immer genug andere Probleme. 3, 9, 4, 4, 7. Oh, Sammler haben wir weniger. Ein Viehhirten. Ein Viehhirten ist wieder gestorben, das gibt's ja nicht. Da darf uns keiner wegsterben mehr. Das ist so ein Problem. Ich kann's da nie sagen, wer grad Viehhirte ist, weil es da die ganze Zeit durchwechselt anscheinend. Ich weiß nicht, warum die das so machen. Das ist so komisch. Oder? Na, am Markt da waren. Ich hab grad nachgedacht über den Markt, den wo wir beim zweiten Mal gehabt haben oder so. Das war mal, ja, braucht man einen Priester. Super. Jetzt bin ich wieder ganz zuletzt. 17, ach du Kacke. Nehmen wir den schon mal da dazu. Oh, jetzt haben wir ein richtiges Problem, haben wir jetzt. Das ist genau das, was ich gemeint hab. Jetzt gehen die Leute halt wieder runter und das haben wir jetzt nicht. Können wir eigentlich ein Veedel, können wir weg tun, dann kriegen wir drei weniger, dann haben wir bei 18, ja genau. Den haben wir jetzt noch abgetragen, obwohl das können wir uns eh noch mal abtragen, gell? Arbeiten schalten wir jetzt aus. Hä? Ach, vier. Ah ja. Dann haben wir wieder zwei zur Verfügung. Moment. Nehmen wir da einen dazu und da einen dazu. Und außerdem ist der Händler da. Pfirsichkerne. Aha. Ich frag mich, wie man Kerne macht bei uns. Da hat er, weil das hab ich noch nicht so ganz rausgefunden, weil du hast zwar einen Obstgarten, aber du kannst zum Beispiel keine Kerne jetzt irgendwie auf Kerne gehen. Du hast, glaub ich, nix, was auf Kerne geht. Mit eigentlich Apfel und Birnen, aber du hast so wieder nicht das gebracht, was ich wollt. Jetzt weiß ich, haben wir jetzt bloß noch 1575 Ding. Jäger, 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 9, 4, 16, 2. Da hat einer gefehlt und da wollt ma noch einen her, da, gell? Genau. Dass die Leute wieder happy. Boah, 119 Besucher. Wie geht denn das bitte? Instant. Offen 119 Besucher drin. Ach du Kacke. Wie geht denn das? Ja, an was ist denn der jetzt bitte gestorben? Hä? Ach. Wurde von einem herab. Das ist so ein Problem an dem Ding. Hab ich wieder vergessen, ja. Das kann halt immer passieren, gell? Machen wir jetzt mal 300, weil da braucht man sowieso mal mehrere. Das ist das Problem. Jetzt hab ich schon wieder die Leute zugemacht, gell? 119, 117. Ich frag mich, wie die Leute Besucher sein können, wenn die eigentlich was zum Tun hätten. Braucht man einen. Einen Bauarbeiter braucht man. Den ma schnell rein, dass der das fertig baut. Dem soll jetzt aa widder gehn. Das müsst das nächste sein. So. 118. Schauen wir mal. Zufriedenheit, super. Zufriedenheit. Also wenn jetzt alle durchgehen und die haben alle. Ach du Kacke. Ist das hardcore. Das hilft halt einfach wirklich übelst. Gibt er das? Bis jetzt noch keinen gesehen, der wo weniger hat. Der hat weniger. Aha. Der war nicht in der Kirche. Das ist wieder so einer. Merkt man gleich, gell? Bauen wir das Haus fertig. Du, du, du. Wir haben noch vier neue Ding. Nice. So, da ladt's. Wir haben schon wieder Mittwoch. Mittwoch ist die schönste Woch. Ich weiß zwar nicht, was mein Ding schon wieder hat. Dann lass das einfach mal laufen und dann da auf einmal Kodierung spielen, ne? Aa mal ganz interessant. Spätwinter, ja gut, dass du dei Zeig ins Haus tragst. Really? Was? Brennholz, wie kann, hä? Ihr müsst euch bloß mal holen, gute Leut. Das ist das Schönste, wenn sich die Leut wieder Kohle ins Haus holen zum Heizen. Die haben alles Mögliche, haben die drin im Haus. Tut der überhaupt was? Manchmal frag ich mich, ob der überhaupt was tut. Really? Jetzt ist mein fucking Priester gestorben. Du möchtest mich schon verarschen. Das kommt von dem Kack, dass die Leut einfach durchtauschen. Da tauschen Leut durch die Arbeit, was sowieso totaler Schmarrn ist, tut doch einfach immer den gleichen auf das Gleiche. Jeden Tag. Das ist, was mich so aufregt. Da ist wieder einer gestorben. Ja, Mann, hey. Oh, hey. Ich weiß nicht, wie ich das noch machen soll da. Mit dem Kack. 3 von 4, 3 von 4, 3 von 4. 1, 1. 3, er hat nirgends mehr 4, ist mir aufgefallen. Und wieder einmal hab ich die Leisten zugemacht. Ich weiß nicht, was ich heut hab. Ich mag, glaub ich, die Leisten einfach nicht. 2, 7 von 8 hab ich extra aufgefüllt vorher. Der war gleich wieder. Ist nur was, ist irgendwas Wichtiges grad nicht am Start? Lehrer, bla. Holzhacker haben wir alle, Jäger haben wir bloß einen. Dann haben wir gleich mal einen Jäger wieder dazu. Jetzt haben wir, glaub ich, grad so einen Moment, wo ein paar Leute erwachsen werden. Braucht man wieder zwei Arbeiter. Das ist wieder so ein Problem. Das ist immer das Gleiche. Also man braucht man jedes Jahr Häuser. Wir müssen jetzt jedes Jahr Häuser bauen. Ich muss jetzt mal rausfinden, wie viel. Wir zählen jetzt mal die ältesten Leut. Dass wir immer davon ausgehen, das sind die ältesten. Sagen wir mal, die ältesten sind über 80. 1, 2, 3. 3, sin da, glaab ich, bloß noch Junge, wie's mich anschaut, gell, ja. Okay, da geht's dann da weiter. Drei. Drei, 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 drei. Ja, jetzt muss ich sagen, mindestens vier Häuser pro Jahr. Aber der baut da wieder nix fertig. Das is wieder so ein Problem grad. Also mindestens drei Häuser pro Jahr. Dass wir dann auf ein Ding kommen, dass jedes Jahr drei junge Kinder auf die Welt kommen. Weil es kann, also bleiben ja immer zwei im Haus. Und es kann ja sein, dass die zwar beide aus dem Haus aussterben, aber dann wird zwar das Haus frei, aber dann hätt man wieder einen mehr. Ich glaub, dass es irgendwann übermaßig wird. Ach du Kacke, da hätt ich gleich am Anfang drüber nachdenken müssen. Wir haben keinen Schmied. Jetzt möchtst du mich schon wieder verarschen, oder? Mein Gott, jetzt is schon wieder ein Viehhirten gestorben. Wie kann denn das bitte sein? Dass die die ganze Zeit sterben. Oh, hey. Da kriegst du echt Bauarbeiter. Gut, dass wir noch einen Vorrat haben von Schmiedesachen. Mein Gott, hey. Das is wieder so typisch grad. Das geht, das geht und das geht jetzt auch wieder. Braucht man trotzdem einen noch. Ah, der hat sich gleich auf anders da, gell. Da schau her, jetzt haben wir wieder einen da. Der wird jetzt mal da rein. 16, fahrender Händler is da. Jetzt is er schon wieder da, ohne das, was ich wollt. Die kommen halt dann gar nicht, wenn ich das anschaff. Das is ein großes Problem, ist mir aufgefallen. Ja. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns morgen wieder bei Banished oder bei was anderem. Also, Habidere.